Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Was machen wir heute? Wir sind momentan alleine unterwegs, weil wir das letzte Mal bei den Raider waren in Nuka World. Und wir werden, was können wir denn machen? Ist jetzt natürlich eine saugute Frage. Oh. Hehe, hehe. Ich hab da ein bissel was vergessen ins Wegräumen. Entschuldigung. Genau, die Waffen, die wir da momentan net brauchen, tun wir dabei da dazu einer. So wie die drei Fatman, die fünf Gauss-Gewehre, die Mine, das brauchen wir net, die zwei Miniguns tun wir auf die Seiten. Die Minen tun wir weg. Tun wir auch weg dabei. Den tun wir dabei weg. Den halten wir uns. Den tun wir weg. Okay. Haben wir. So viel haben wir gar nicht mehr dabei. Tja, was machen wir? Was willst du denn machen? Fragen wir mal so. Ein einfaches Leben ist das nicht. Nö, ich hab nie gesagt, dass das Leben einfach ist. Ja, ein bissel Zeit hab ich heute zum Aufnehmen. Kann ich was für dich tun? Nö. Du musst es nur sagen. Nö, Pipsy, heute kannst nix für mich machen. Wir, ein ambitionierter Plan. Wir werden's trotzdem machen. Wir werden's noch ein kleines Stückle weiter basteln in Nuka World. Und dann werden wir weitersehen, was sich ergibt. Ja, was da immer wieder ein bissel hin und her springen. Gell? Ich weiß, normal tut man das net, aber ich möcht halt ein bissel anders vorgehen. Aber das wirst alles im Laufe dieses Let's Plays sehen. Es wird ein bissel umfangreicher, hab ich mir gedacht. Ich hab mir da was überlegt und schauen wir mal. Dir ist auch schon bewusst, gell, dass ich mittlerweile schon wieder Bock hab auf Fallout New Vegas. Angeblich haben hier Supermutanten angegriffen. Die bauen gerade alles wieder auf. Kinderspiel. Wenn noch was da ist. Wie verlässlich ist deine Quelle? Verlässlich, Shank. Ich erzähl dir keinen Müll. Und ich möchte, dass es auch so bleibt. Hier, das ist für dich. Wenn du noch was erfährst, dann... Shank, du erfährst es als Erster. Du bist also der neue Overboss. Ich glaube, wir beide werden in Zukunft viel zu besprechen haben. Hi. Achte nicht auf mich, Boss. Ich behalte nur alles im Auge. Na gut, dann schau, dass du nicht erblindest dabei. Da, ich will zu den Markt, da will ich eini eigentlich. Die haben nämlich ein paar gute Waffen. Ja. Oh. Die Händler hier sind nicht besser dran als Sklaven. Arme Schweine. Der Typ, der die Chems verkauft, ist ein bisschen schräg. Wir könnten Nuka-World retten. Das ist aber nicht in meinem Plan. Hey, hey, die krasseste Lady in Nuka Town. Was kann ich für dich tun, meine Beste? Wart mal ganz kurz, alter Gevatter, wir reden gleich miteinander. Ich will die Drogen. Was hast du vorrätig? Die Medizin, die du brauchst, um frei zu sein. Ich hab alle möglichen Chems für dich, Boss. Sag einfach, was du brauchst. Ich bin immer frei. Dann lass mal sehen, was du so hast. Verstanden, Boss. Ich bin immer frei. Das is serienmäßig bei mir. 79. Okay, da könne mer uns noch ein Dings holen. Bin weit gereist, um diesen Ort zu sehen. Merkt ma da überhaupt net an. Ich will euch da ein bissel ein Licht machen. Mein Aufnahmeprogramm ist relativ dunkel. So. Hey, Boss, du hast Colter echt 'ne Abreibung verpasst. Das war mal was. Dann sind seine großen Pläne für den Park wohl mit ihm gestorben. Red weiter, sonst prügel ich es aus dir raus. Musst du nicht, Boss. Ich sag dir alles, was ich weiß. Als Colter Overboss wurde, hatte er große Pläne. Und er machte ein paar große Versprechungen. Er wollte das Kraftwerk wieder ans Netz anschließen und den ganzen Park beleuchten, damit er einfacher zu erobern und sicherer für uns alle wird. Das hätten wir schaffen können. Aber dann wurde alles langsamer, träger. Colter verlor die Motivation. Er ist wohl zu bequem geworden. Colter war schwach und jetzt ist er weg. Es ist egal, was er wollte. Du hast recht, Boss. Der Park gehört jetzt dir. Ist egal, was er wollte. Ich bin nur ein einfacher Händler. Also zählt meine Meinung nicht. Ich finde den Plan aber trotzdem gut. Verdammt! Vielleicht hätten dann auch die armen Wichser draußen in Dry Rock Gulch eine Chance. Welche armen Wichser meinst du denn? Als die Raider die Kontrolle übernahmen, sind einige von uns entkommen, also von den Händlern, die hier vorher waren. Ich weiß nur, dass sie in Dry Rock Gulch waren. Haben wahrscheinlich Probleme, wenn sie überhaupt noch leben. Wirst du Colters Plan in die Tat umsetzen, damit wir wieder Saft haben? Colters Plan war gut. Vielleicht führe ich ihn ja zu Ende. Hoffentlich, Boss. Ehrlich gesagt habe ich mehr als einmal von diesem Tag geträumt. Keine Ahnung, warum. Vielleicht liegt mir der Ort hier einfach am Herzen. Hab eine Menge Arbeit reingesteckt. Hört sich seltsam an. Das weiß ich, aber Nuka World ist etwas Besonderes. Ich finde, ihre Lichter sollten endlich wieder leuchten. Und stell dir nur vor, nachts würde man uns meilenweit sehen können. Die Leute würden darüber reden und auf dem Markt einkaufen kommen. Das sind eine Menge Kronkorken für dich und die Banden. Hört sich gut an. So wie du das sagst, hört sich das tatsächlich nach einer guten Idee an. Deine Entscheidung, Boss. Aber du hast ja noch Zeit. Ich geh dann mal wieder an die Arbeit. Bis dann, Boss. Oh yeah. Also, wie du jetzt vielleicht aus diesem Gespräch erhört hast oder gehört hast. Mach dir wegen mir keine Sorgen. Ich mach keinen Ärger. Wie du jetzt aus dem Gespräch vielleicht entnommen hast, weißt schon, in was für Richtung dass wir später gängen werden. Gängen werden. Gehen werden, so. Pistolen, Hast du diesen verrückten Flaschenroboter gesehen? Alles, was ihr an Waffen braucht. Drei rivalisierende Banden an einem Ort und die bringen sich nicht um? Hab ich noch nie erlebt. Das heißt, alles looten. Ah, warte mal, wir können ja gleich. Entschuldigung. Wen haben wir denn da? Willst du meinen bescheidenen Marktstand mit deiner Anwesenheit beehren, o großer Boss? Lass die Frechheiten, sonst verlierst du was ziemlich Wertvolles. Tut mir leid. Ich weiß, du hast da nicht drum gebeten. Ist einfach schwer, nicht verbittert zu sein, verstehst du? Wir machen die ganze Arbeit. Dann heimsen die Banden alles ein. Gutes Geschäft. Zumindest für euch. Aber es ist wohl egal, was ich denke, oder? Solange ich dieses Halsband trage, bin ich nichts weiter als ein Sklave. Ja, aber du bist ein Sklave, der noch alle Gliedmaßen hat. Vorerst. Du hast recht. Das Leben ist wunderbar. Danke, dass du mir die Augen geöffnet hast. Also, wenn du Waffen oder Munition brauchst, sprich mit mir. Und bevor du fragst, ja, jeder zahlt. Selbst du. Wieso muss ich für das Zeug bezahlen? Ich bin schließlich der Overboss. Wie jeder Markt braucht auch dieser Ort hier Kronkorken, ob nun für Zahlungen, Bestechungen oder sonst was. Nichts für ungut, Boss, aber so läuft es hier nun mal. Klar, ich schau's mir an. Okay. Wir müssen unbedingt mehr so. Ah, die will ich, die will ich. 11.000, du bist ja ein kleiner Wichser, du, ha? Ja, wie gesagt, wir werden dem Ende hin ein bissel mehr in die Richtung Badass gehen mit unserer Madame. Aber ich will noch nicht zu viel verraten. Ja, wahrscheinlich ist schon viel zu viel verraten. Wahrscheinlich. Ich bin mir jetzt mal nicht ganz sicher, gell? Jetzt schauen wir mal, ob wir überhaupt so viel Kohle zusammenkriegen, gell? Ich will die Waffen haben. Die Buffjet und Buffout werden wir uns holen. Ich will diese Waffe haben. Mir ist es scheißegal, wie viel die kostet. Dir sag ich's. Psychojet. So. Jetzt wollen wir nur schnell schauen, welche Munition, dass wir... Den können wir verkaufen. Den verkaufen wir. Machete. Wir werden da so total pleite außergehen aus dem Schas, dir sag ich's. Überzeugungsgranate. Kenn ich nicht. Keine Ahnung. Okay. Wo war sie denn jetzt, die gute Waffe? Ich will diese eine Waffe. Ich will die haben. Ich will die haben. Dir sag ich's. Ah, siehst du, da fehlt uns sogar noch was. Wie viel kosten die? Null. 5 Millimeter. Ah, wir werden die verkaufen. Ah, Plasmakartusche weg. Okay. Und wir brauchen dann noch die Munition dafür. Das ist die 7,62 da. Und jetzt verkaufen wir ihn zurück in Schrott. Geil. Wir holen uns alles wieder zurück. Da brauchst du keine Sorgen machen. Die Händler tun mir leid. Müssen immer diese Halsbänder tragen. Das könnte dir auch passieren. Die brauchen wir. Ah, Schneidbrettl. Brauchen wir. Hehe, für was? Zum Brotschneiden natürlich. Was hast du geglaubt? Kommt vorbei und holt euch, was ihr braucht. Ich will keinen Ärger. Ich hab nur ein paar gute Deals. Hier gibt's Waffen und Munition. Ja, wenn du brav bist, brauchst du ka Angst haben vor mir, ich tu da eh nix. Außer vielleicht des Nächtens die Zechernägel ausschneiden. Na danke. Allein die Vorstellung dran is ja schon grauslich. Ah, wo war denn der jetzt? Das Splatterkanone. Mächtiger Automatikverschluss, toll. Und wir haben natürlich nix mit. Wurscht, die können wir in Dingenskirchen. Wären die Raider nicht, würde ich mal mit meinen Kindern vorbeikommen. Ja, bitte, du kannst es gern probieren. Was hat sie im Angebot? Hey, Boss. Es war toll, Colter abkratzen zu sehen. Er hat mir eine Heidenangst gemacht. Von dem hatte ich Albträume. Wie war er so? Wie war er so? Mit einem Wort, gewalttätig. Von den anderen Raidern wirst du hören, dass er ein bisschen zu bequem wurde. Auf jeden Fall war er jemand, mit dem ich es mir nicht verscherzen wollte. Genau wie ich es mir mit dir nicht verscherzen will. Mach mich sauer, dann zeig ich dir, wie furchterregend ich sein kann. Nein, nein, ich würde dich niemals sauer machen, Boss. Ich bin doch nicht dumm. Also, was hältst du davon? Nuka World anzuführen, meine ich. Muss ziemlich schwierig sein, diese ganzen Raider auf Linie zu halten. Das wollte ich nicht. Das Beste daraus machen, bin nicht sicher. Meinst du, ich schaff das nicht? Overboss von Nuka World zu werden, war nicht meine Absicht. Aber warum nicht die Vorteile meiner Position genießen? Klingt für mich vernünftig. Aber du hast bestimmt Wichtigeres zu tun, als mit mir zu reden. Oder möchtest du was kaufen? Klar, ich schau mal, was du hast. Na klar doch. 517 mal 13.500, du kannst mir am Arsch lecken. Intelligente Dinge verhindert Explosionsverletzungen des Werfers, okay. Und sonst hat ja diese Dame eigentlich eh nix. Khaki-Hemd und Jeans. Glück plus 1. Wir werden ein paar Missionen machen müssen für die, ja genau. Für die Fraktion der Railroad, genau. Und wir werden dann uns die ballistische Faser holen für ihre Gwandeln. Haha! Schurke. Der Plan is ja geil. Aber nur wird das halt also Oh, hallo Boss. bissel dauern. Glückwunsch zu der Sache mit Colter. Ich bin mir sicher, du schaffst das hier. Warum gratulieren? Warum gratulierst du mir? Ist ja nicht so, dass du gehen darfst. Ehrlich gesagt, kenne ich dich noch gar nicht, Boss. Tut mir leid, ich bin so nervös. Sollte nicht respektlos sein, Boss. Ich weiß nur nicht, welchen Stand ich bei dir hab und will dich nicht verärgern. Das und, na ja, wir haben uns alle schon gefragt, wie du diesen Ort führen würdest. Also, das ist jetzt deine Show. Du kannst tun und lassen, was du willst. Du könntest einfach wie Colter weitermachen. Oder aber du könntest, tja, also die Raider beseitigen, wenn du nicht so ganz damit einverstanden bist, wie es läuft. Wow. Ich hab gerade zum ersten Mal gesehen, wie sich jemand sein eigenes Grab schaufelt. Okay, okay, verstanden, Boss. Bleib locker. Es gibt keinen Grund, sauer zu werden. Vergiss einfach, was ich gesagt hab, okay? Na ja, ich bin das, was hier einem Arzt am nächsten kommt. Ich behandle Raider, Händler und Reisende. Ich hab auch medizinische Vorräte, falls du die suchst. Ich brauche ein paar Vorräte für meinen nächsten Einsatz. Natürlich. Hier ist mein aktuelles Angebot. Uh, die Madame kann ganz schön böse werden. Sexy. 97, ja, die nehmen wir mit. Annehmen. Hier gibt's Vorräte aller Art. Füllt eure Bestände auf. Gut. Es ist total langweilig, seit Misha uns in Teams gesteckt hat. Der schaut lustig aus, ha? Aber die Gwandeln sind geil. Keiner von uns ist traurig wegen Colter. Nicht? Aber vermassel das nicht. Ja, das wird schon noch sein. Die Raider erzählen andauernd von Blutwürmern. Hoffentlich finde ich nie raus, was das ist. Waffen aller Art zu fairen Preisen. Wir werden uns dann später, wenn wir das jetzt alles einmal so weit haben, weil ich möcht jetzt noch zum Colter aufigeh. Wenn wir das später alles so weit haben, wie's ich will, werden wir uns lang da in Nuka World aufhalten und auch viel Missionen für die Raider machen. Teile dieser Sachen kenn ich schon. Weil ich schon einmal selber so gespielt hab. Ah, da müssen wir entlang. Warte mal. Aber wie du siehst, da müssen wir unbedingt was tun. Aber wie du siehst, wir haben im Hauptspiel noch so viel zu tun. Also, es wird kein leichter Weg, das sag ich dir sofort. Ja, schaut geil aus, gefällt mir. So. Dann brauchen wir. Also, damit ich das richtig verstehe. Eine Plünderin überlebt die Feuerprobe, macht den Boss kalt und jetzt sollen wir ihr folgen? Wie soll das gehen? Die ist nicht mal ein Raider. Ich weiß nur, dass Gage neulich in den Bergen war und eine halbe Ewigkeit mit Nisha geredet hat. Unter vier Augen. Gage? Zur Hölle mit dem. Was hat er je hier gerissen? Hey, ich sag dir nur, was ich weiß. Wenn du mehr wissen willst, rede lieber mit Mason. Sehe ich etwa aus wie ein Idiot? Bist du Schaf oder Wolf? Das Rudel nimmt nur Wölfe auf. Aha.